kam es denn zu dieser Idee, Worksounds zu machen? Ich habe mich immer wieder gefragt, wie ist es, wenn man 8 Stunden lang an einem Arbeitsplatz verbringt, wo es zum Beispiel eintönige Geräusche gibt oder sehr laute, sehr unerwartete. Wir waren in 4 Betrieben und wir durften uns sehr frei bewegen. Wir haben mit Audioaufnahmegeräten, aber auch mit Fotoapparaten die Unternehmen erkundet, haben auch Interviews mit einzelnen Mitarbeiterinnen geführt. Und diese zusammengeschnittenen Samples und Fotos haben wir in einem 3. Workshop dann erarbeitet zu einem Videoclip. Wir haben das Ganze live aufgenommen. Was war denn Ihre Motivation, eine Schulklasse beim Projekt Worksounds anzumelden? Ja, einfach um hinter die Arbeitswelt zu schauen und dass unsere Techniker, die die Geräte vielleicht entwickeln, auch mit den Geräten einmal selber spielen und etwas ausprobieren können. Und das ist ganz wichtig, finde ich. Wie war das denn, mit diesem tontechnischen Equipment umzugehen? War das was Neues? Ja, das war sehr interessant. Da ist uns ganz viel Freiheit gegeben worden, sehr viel Interpretationsspielraum und die Möglichkeit zur Improvisation. Warum hat sich denn Bandlage entschieden, bei Worksounds mitzumachen? Na, weil solche Sachen gefördert gehören. Weil es will keiner Schüler, die nach Richtlinien arbeiten, es will wer Mitarbeiter, die kreativ sind und die mitdenken und die Ideen haben. Und das entsteht durch solche Projekte sicher. Ihr wart alle in der Schlussphase beim Recording, also sobald es ums Recording gegangen ist, wart ihr total am Punkt, wart ihr super konzentriert, wart ihr alle miteinander. Und ein herzliches Dankeschön für euer Mitwirken dafür. Wir haben einiges können besprechen, die ganze Klasse. Es war sehr interessant. Und wir werden das wieder machen, hoffentlich. Ja, ich denke, Sie haben einen Einblick in die Arbeitswelt erstens mal gewonnen und außerdem auch dieser künstlerische Aspekt, der, denke ich mir, war ganz wichtig. Gerade in berufsbildenden Schulen gibt es keine Musik, außer in der Pause, aber sonst gibt es keine künstlerischen Fächer und gerade dadurch, durch diesen kreativen Zugang, denke ich mir, haben die Schüler und Schülerinnen ganz einen besonderen Einblick in die Arbeitswelt gewonnen und ich hoffe, dass dieser künstlerische Flair ein bisschen noch in der Klasse bleibt. Und